Zurück zum neuen Livestream. Und jetzt wird Squad Battles gezockt. Ja, wir tun auf Halbprofi, weil ich will die Punkte holen. Ja, und los geht's. Jawohl, Squad Battles, wie versprochen. 81 Chemie hat der Gegner. Oh Gott, jetzt schaut man, was für ein Team. Ja, stabil. Wow. Ja, Van Dijk hat in Form. Der ist mega krass. So. Los geht's. Kein Ton, das ist extra. Also bis jetzt setze ich mein Vorhaben ziemlich gut durch. Gestern ein bisschen privat gespielt, was ich auch ab und zu machen. Und jetzt, wenn ich wirklich Squad Battles wirklich jetzt jeden Tag bringe, oder sicher spiele, aber eigentlich auch das Livestream bringe, dann ist das doch gut. Also sicher jetzt die 5 Spiele. Und ja. Sicher jetzt wirklich die 5 Spiele. Ecke. Ich weiss nicht, ob es ohne Ton ein bisschen langweilig ist, aber ich kann mich so ein bisschen besser konzentrieren. Das war kein Absatz, also nochmal Ecke. Ein bisschen besser konzentrieren. Und ja, ich denke, es ist auch ein bisschen angenehmer, wenn nicht immer im Hintergrund ein Kommentator schnurrt und ja, einfach ein bisschen chilli-milli. Also wichtig ist der Start, also cool, wenn alle 5 Spiele gewinnen. Eben, ihr seht es, jetzt spiele ich auf Halbprofi, weil ich sicher die vielen Punkte will haben. Und dann sehen wir immer, was für Gegner, also was für Gegner ich, also was für Teamrating er hat. Und dann würde ich entscheiden, ob ich auf Halbprofi oder auf Profi versuche. Aber auf Profi halt, wenn man dort halt schwitzt und so und dann halt verliert, ist halt mega bitter. Ah, das ist halt. Ah, Ecke. Ah, da kommt nicht. Und da hat es festgelaufen. Achtung, ein bisschen gefährlich. Wow. Ah, gut gedacht gewesen, aber ja. Ja. Wow. Ich probiere ein bisschen. Ja, ein bisschen schön das Spiel aufbauen, ein bisschen ruhig mich Ruhiger Pass und guter Pass. Mike B7. Hallo, Mike B7. Neue Zuschauer, also ich kann mich nicht an dich erinnern. Cool. Kannst gerne ein Abo da lassen, wenn du willst. Ja. Also musst du natürlich nicht, aber wäre cool. Vielleicht schaffen wir gleich das Jahr noch die 150 Abos. Es fehlen noch 7. Oh. Wer ist der Mike B7? Aber ich freue mich immer, wenn wieder neue Zuschauer zuschauen, natürlich. Aber auch wenn Stammzuschauer zuschauen. Logischerweise. Ah, der Pass ist scheiße gewesen. Ich hoffe für mich. Nein, ich kann eigentlich wollen, dass er in Lauf wirft. Also dass der andere läuft, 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 ich wirf und er läuft weiter, aber ja, schade. Ah. Wow! Also, moment ein bisschen Problem. Auf Halbprofi. Und das sind blöde Fehler, die halt nicht passieren dürfen. Ah, und dort stehen sie halt mega eng. Ah, da sehe ich halt die Lücke und probiere es halt sofort. Unentschieden. Wow. Wow. Fällt mir auch sehr früh auf in der zweiten Halbzeit Toto vergessen. Lewandowski in Sturm. Natürlich sehr blöd. Ja, ruhig Handy. 80 Grad aus. Ah. Also ich muss sagen, Neymar kommt rein, oh mein Gott. Das ist halt bei meinem Team noch nicht gut. Ich kann keinen Auswechsel spielen. Ah. Ich komme überhaupt nicht mehr ins Spiel rein, seit der zweiten Halbzeit. Nein. Das sind so Fälle, die nicht passieren dürfen. Einfach nicht dürfen passieren. Und dann kannst du ihn mal schicken. Ecke. Nein! Der liegt doch auf dem Boden, ey. Das wird ich nochmal sehen. Ah, okay. Nein, ist kein Abseits. Ich kann gerade sagen, auch kein Abseits. Aber nein, irgendwie der eigene Gemacht, glaub ich, angeschossen. Ja. Sehr bitter. Das wäre die riesige Möglichkeit gewesen, Goalie. Nicht im Goal, es ist, glaub ich, jemand auf der Linie gestanden, aber gleich. Da, hast du. Und jetzt über. Absturz. Oh mein Gott. Und der hat fast keine Energie mehr. Komm. Einfach zu lang. Da, nein, ist eine Chance, komm. Wieder zu lang gewartet. Komm. Ah. Verlängerung. Ah, und ich habe keine Pause mehr. Und ich kann niemanden einwechseln. Ah, das wird schwierig. Ich will das Spiel gewinnen. Komm, Mann. Dort zwei dicke Chancen vor dem Spielende und zweimal zu lang gewartet. Bitte. Ja, komm, Lukas. Lukas. Ja! Yes! Lewandowski, jawohl. Jetzt einfach über die Zeit bringen, Jungs. Schade, es gibt natürlich weniger Punkte. Und das kostet mehr Energie. Aber wenn wir würden gewinnen, dann ist das okay. Komm, komm, komm. Ja, sehr wichtig, dass der Goalie auch noch mitspielt. Wichtig ist, positiv reinstarten. Okay, Halbzeit. Ja, die mögen natürlich nicht mehr. Dann jeder Ballverlust ist scheiße. Wieder Zeit gewonnen. Ist einfach als Team. Ja, ist gut jetzt. Handy, die kann ich ja noch laut ausschalten, aber nicht jetzt. 118 kommt. Bam! Führer. Wird starten. Ja! Das da und das dann auf Halbprofi 88er Team. Gegen 88er Team nicht mit voll, ja, gegen die kommen. Boah. Ich muss schnell Hand waschen, kommen gerade Leute. Also, das ist auch noch Halbprofi. Wahrscheinlich nicht schlau gewesen, dass man von Anfang an machen. Nicht schlau gewesen, dass ich nicht Fitness gegeben habe, aber irgendwie hat es auch bei, ja. Dafür nachher noch. Also mir ja überlegt, ob ich Fitness gehe. Ja. Das ist die falsche Entscheidung gewesen, da den Pass suchen und kannst du wegbringen? Danke. Hei, hei. Mann! Also ich glaube, es war wirklich die falsche Entscheidung gewesen, da kein Fitness zu geben. Aber jeder macht Fehler, Leute. Keine Chance, keine Chance. Mann! Aber das Team ist einfach auch stark, das ist schon immer besser. Wir hätten vielleicht auf Amateur sollen und dann noch keine Fitness geben. Ja. Ah. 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 Ei, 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 ei. Wo ist die Abwehr? Wie er sich da durchsetzt. Das ist schon. Und da der Ballverlust. Ah. Weiss, irgendwie hat mein Kopf was ich denkt, so 88er Team besser als mir, ja. Aber nein, nicht Amateur, das ist peinlich, das ist mir eigentlich scheißegal. Gleich hat vielleicht mein Hirn nicht gedacht, nein, doch nicht immer Livestream. Ah. Aber eigentlich ist mir egal. Okay, komm. Da. Und dann Spielaufbau. Ganz ruhig. Und schön. Jawohl. Jawohl, Lukas. Jawohl. Nun 1:2. Nein, aber ich spiele doch gegen rechts und nicht gegen vorne. Oh. Easy flow. Komm, Mannschaft, Köpfe, Köpfe, Köpfe bis zur letzten Sekunde. Es ist noch etwas drin. Egal. Aha. Ja, der Messi ist einfach halt der Starke in diesem Team. Und Messi hier. Ja, lieber schiessen, als wieder abgedrängt werden. Aber gleich leider hat er nichts geworden. Aber lieber schiessen, als abgedrängt werden. Nein. Oh, da die Schuss. Freibahn, Freischussbahn. Wieso macht, weißt du wieso? Wieso kann ich dann nicht einfach normal abbauen? Oh, ja. Easy flow, easy. Ah, Fabregas kommt rein, für wen habe ich ihn jetzt rausgenommen? Für den Fernandinho. Das ist jetzt aus Versehen gewesen, aber vielleicht hilft das etwas. Das geht's doch nicht, dass er nicht an den Ball kommt. Ah, easy flow. Ah, ah, ah. Aber wieso spielst du nochmal schon? Ah. Überzahlspiel, Achtung. Ah, zum Glück nicht kann ich ganz schnell machen, aber es ist immer noch gefährlich. Easy dog. Oh nein. Was fehlt jetzt hin? Ja. Ja, aber das ist ja Katastrophe, Fehlpass. Ja, und dann passiert halt so etwas, das ist einfach ärgerlich. Ja. Habe. Man weiß ja nie, was wirklich passiert war. Pff. Was ist da? Das hätte noch können 2-3 werden oder hätte müssen es 2-3 werden. Und dann war vielleicht noch etwas drin gelegen. Was ist das für ein Schuss gewesen? Ich habe den einfach normal gedruckt. Der Schuss ganz normal. Nein. Ecke. Nein. Ja, schade. Das auf Halbprofi, das auf Halbprofi und das auf Profi. Und probieren wir es einfach mal. Also hätte es auch ein Team Fitness gelohnt. Um 16, 7. Oh. Sie So. So, das haben wir jetzt auf Halbprofis, 82er machen wir auch auf Halbprofi und 77er machen wir auf Profi. So blöde Ballverlust. Okay, komm. Eigentlich mal irgendetwas durch einen Eckball. Heute anscheinend nicht. Ah. Ja, okay. Das ist deutlicher daneben gegangen, als es zuerst ausgesehen hat. Es hat mega knapp ausgesehen. Ah, Ecke, komm. Ah. Ah, aber abseits. Nicht gut gespielt gewesen. Auch wieder nicht gut. Was ist heute los mit mir? Ich gehe mega wenig über den Gnabry. Aber jetzt, Gnabry, kannst du bringen, jawohl! Yes! Da, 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 da. Ba, ba, ey. Ah, immer wenn ich in Führung gegangen bin jetzt, das ist erst zweimal gewesen, also jetzt zweimal, habe ich auch gewonnen. Nein! Mann, ich bin so ruhig und konzentriere mich. Mann! Aber, ja. Ah, logisch. Er spielt sonst immer auf den Aussenspieler und wenn ich halt dort in der Nacht spiele, spielt er geradeaus, logisch. Nei! Ich bin ein bisschen überrascht gewesen, dass er überhaupt angekommen ist. Und da verliere ich wieder den Ball. Ja, schön. Hilfe. Ma. Ja. Ja. 2-0. Jawohl, hat sich nach dem Eckball. Schau jetzt dir das ab. Bam. Und jetzt kommt der Ball hoch, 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 rein. Da nein. Jetzt steigt er hoch. Er kommt hoch, er kommt hoch. Da denken alle, er geht drüber, der geht drüber, da aber wow. Er senkt sich perfekt. Ah, schade. Ah, okay. Wir probieren es mal. Und Decke. Ah, hey, immerhin. Und nein! Und nochmal Ecke. Oh, probieren wir es halt noch. Ah, da ist. Ah, oh. Miau. Pààr. Ah, sorry, dass ich so ruhig bin. Konzentriere as fuck. Ah, okay, komm. Okay, komm. Jawohl. Hey, schön, komm. Zu 0 wäre natürlich cool. Ah, aber natürlich nicht, dass ich jetzt 3-0 mache. Nein. Abstoß. Oh. Okay, kommt. Ich bin mich so hart am Konzentrieren. Kein Goal mehr. Überkommen. Oh, der Chigi. Ja! 2-0 gewonnen. Ja. Hi, Benny Witz. Hi. Auch neue Zuschauer. Kannst auch sehr gerne mich abonnieren, wenn du willst. Ah. Was gibt's da? Da gibt's 10.000. Ah, Gold 2 wäre halt schon cool. 1 versus 1. Hi. Bist du ein Deutscher? Also wir können gerne 1 gegen 1, aber zuerst mache ich noch zwei Spiele. Da Gold 1 wäre auch geil. Hättet 11. Aber Gold 1 wird ziemlich schwierig. Also zuerst muss ich noch die zwei Spiele machen. Und dann kann man von mir aus das 1 gegen 1. Ja. Hast du meinen Kanal abonniert? Dann, also, ah, cool. Dann könnte man ein Abonnentenmatch machen. Aber eben, zuerst muss ich wirklich zuerst die zwei Spiele machen. Tut mir leid. Und dann, wenn ich noch Zeit habe, sehr gern. Mir fehlt nicht mehr viel zu 150 ab. Ja, du hast mich abonniert. Cool. Also erst jetzt oder schon länger? Also erst jetzt oder schon etwas länger, weil der Name sagt mir nichts. Oder verstehst du mich, wenn ich Schweizerdeutsch rede? Also verstehst du mich, wenn ich Schweizerdeutsch rede? Spielst du Weekend League? Nein. Also ich habe mich irgendwann vielleicht mal, aber ich bin nicht so einer, der wirklich durchzocken kann. Von dem her nein, ich habe jetzt Ferien und schaue, dass ich jetzt 2 Wochen kann Squad Battles durch kann spielen, dass ich ein paar Coins bekomme. Und nebenbei The Rivals. Jawohl, glücklich, aber Goal ist Goal. Jawohl. Oh ja, stimmt, da muss ich noch wechseln. Also hast du mich erst jetzt abonniert oder schon länger? Und wie bist du auf meinen Kanal gekommen? Ich finde es immer cool, wenn neue Zuschauer irgendwie auf meinen Kanal stoßen. Hab die Freundschaftsanfrage geschickt. Ja, ich nehme das dann nach dem Spiel an. Ah. Aber eben, hast du mich schon lange abonniert oder nicht so lange? Ei, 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 ei. Ei. Nein. Also das ist ganz schwach. Boah, Rückenweh. Aber ab morgen habe ich dann den Gaming-Stuhl. Ich hoffe, ich baue ihn heute noch zusammen. Also ich kann heute noch zusammenbauen. Ich hoffe, das ist nicht allzu schwierig. Ah! Nein, also bitte, was mache ich? Ecke. Abstoß. Nein. Ja. Was? Abseits? Ah, ja. Ja. Latte. Hat so gut durchgekämpft, so gute Flanken. Einfach wow. Aber ja, noch einmal. Fast ein Eigengoal. Bye. Ah! Mann! Kann man jetzt mal der Blöd ins 2-2 fallen? Bitte, weil sonst wird ich nervös. Ah. Ah, schön. Reingegangen. Mann! Nein, nein, das war ein scheiß Ballverlust gewesen. Ah, okay. Ja! 2-0. Ja. Oh. Jawohl, jawohl. Und jetzt das letzte Spiel. Ich tue noch schnell eine Freundschaftsanfrage annehmen. Oder nachher nicht dann. Ich tue nachher Freundschaftsanfrage annehmen. Jetzt sieht man da. Okay, ja. Hätte man können auf Profi spielen. Bailey 69 Fitness habe ich da vorne vergessen. Fernandinho finde ich der höchste Wert. 2000k. Den finde ich nicht so wirklich stark. Obwohl er fast gekullert mit gleich, also voll. Fabinho finde ich extrem stark. Aber Valencia habe ich jemand anderes, Bailey. Ich auch jemand anderes. Van Dijk, aber dann hat er ich finde ihn nicht so wirklich stark. Ah. Ah ja. Egal. Gut geht's. Also. Profi. Und los geht's. Wir sind ein Team, kommen, das haben wir jetzt und dann bin ich absolut zufrieden. 4 Spiele gewonnen von 5. Psst. Also. Ciao. Also, tun wir jetzt mal schauen, ob wir den schlagen können. Auf Profi. Also ich denke, Profi ist schon richtig gewesen, wie 77er Rating, 45 Chemie, Halbprofi hätte mich geschlagen. Ich habe einfach jetzt ein bisschen, ich habe immer ein bisschen Angst, Profi, dass ich dann gleich verliere. Jawohl, aber schön durchgetakt. Yes! Das ist sehr wichtig. Lukas, schön, dritte Minute. Und jetzt noch der Eriksson aus, also auf die richtige Position, das vergisst ich manchmal ein bisschen. Ja, und, aber sehr schön durchgetakt. Da, bam, und dann hoppala, hoppala, oh, bam. Ja, sehr schön. Auch mehr als Profi hätte ich eh nicht können machen. Also dem her. Ah, oh mein Gott. Ecke. Ah. Jawohl! Einfach mal ruhig sein und konzentrieren. 2-0, yes. Ah, das war schwach gespielt gewesen. Ah, eine Ecke. Und Pfosten, ich glaub's nicht. Nein, das ist schrecklich angenommen. Ah. Auf. Ah, ja. Ah. Ach, oh. Der trifft den Ball einfach nicht, aber ja. 2-0 Führung, okay. Ja, momentan 2-0 Führung. Ja. Nein. Zu 0 war cool. Aber ist überhaupt mal gewinnen. Und schön, nicht auf. Ah. Fernandinho. Eben schön gemacht. Ja. Ah, und. Oh nein! Ah, die Ballannahme nicht optimal. Ah, komm. Nein, das geht's doch nicht. So wieder etwa das dritte Mal in diesem Spiel Aluminium. Meinte ich. 74. Minute. Nein! Also komm. Angriff starten. Schön knapp, ist völlig am Arsch. Ja. Hey, was das ist, halt, ich brauche unbedingt Backups. Ich habe ja fast 150.000 Coins. Ich warte halt bis Team of the Year wieder, sind die Spieler mega billig. So lange geht es eben auch nicht mehr um. Bis dann muss ich einfach mit dem Schlag kommen. Why? Aha, Nachspielzeit. Wieder das 2-0. Ja. Yes! Absolut zufrieden. Darum bum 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 bum. Jawohl. Ja, schön. Look, schon fast Gold 1. Noch 400. Und wenn wir jetzt wirklich jedes Spiel wieder durchballern, und das müssen wir, dann wer weiß, wer weiß. Momentan Gold 2 bei 11.000. Und das Premium Gold Spiel Pack und aha, okay, mehr. Ja. Ja, cool. So ein cooles Trikot. Cool, cool, cool. Und da fährt man Santi, müsste man 10, also das sollte man auch noch schaffen, noch 5 gewinnen. Da erzielt diese Woche bei noch 4. Mit einem Bundesliga-Treff. Bundesliga-Spieler. Der Ding. Also das sollte man auch schaffen. Rivals-Partie. Rivals-Sieg. Ja. Also ich schaue schnell mal bei ob ich eine Anfrage bekommen habe. Nicht unbedingt, nein. Einfach folgen. Benito. Also ich habe keine Anfrage bekommen für Freundschaftsanfrage, aber ich kann dich ganz schnell suchen. Benito. Machen wir alles das halt schnell. Benito. Ja, super. Benito, wie viel? Benito 0603. Okay, merken. Sorry, dass es jetzt so lang geht, Leute. Aber das machen wir schnell. Benito 0603. Da. Ja. Habe die eine gesendet. Aber nicht mehr heute, weil für das heute ist es gewesen. Danke vielmals fürs Zuschauen. Gebt gerne einen Daumen nach oben und ja, ziemlich zufrieden mit meiner Leistung. 4 Spiele von 5 gewonnen. Das lässt sich sehen. Ja. Oder? Würde ich auch sagen. Ja? Also bis zum nächsten Mal. Haut rein. Euer Swiss Gaming TV sagt. Ciao, ciao. Und ganz schöne Weihnachten. Ja, von Team Swiss Gaming TV, also auch vom Leon. Sollte euch ganz schöne Weihnachten wünschen. Also macht's gut, bis zum nächsten Mal, wenn wir uns nicht mehr hören. Ein gutes Neues und so bis zum nächsten Mal. Also, ciao.